Krieg bleibt immer gleich. Was ist da herinnen? Ja, hat was. Vault-Tec und Raider miteinander verbinden. Hat sicher noch keiner gemacht. Nö, nö, nö. Was gibt's denn da noch? Was ist denn da? Arena. Oh, das könnt ma auch schon machen. Mit dem Thema müssen wir uns auch noch befassen. Aber das kommt erst. Ja, wart einfach an. Du wirst das wahrscheinlich heute eh schon gesehen haben, wie, wo, was, wo, wann. Da wird's dann alles miteinander eine ganz eigene Kategorie geben und weißt was? Käfige. Läden? Nö. Geschütztürme. Ja, wir brauchen unbedingt, unbedingt brauchen wir da, wie heißt's? Na, hilf mir. Wir brauchen da unbedingt mehr. Ja, genau. So, jetzt schauen wir mal, was diese Dame von uns will. Das. Bitte sei nachsichtig. Ich hab so lang gewartet, aber wir dürfen nicht trödeln. Die Arbeit wartet auf uns. Dieser Vault sollte ganz bestimmte Bewohner beherbergen. Um Versuche am Menschen durchführen zu können, benötigt man schließlich die perfekten Testsubjekte. Was macht eine perfekte Versuchsperson aus? Die Person sollte gesund sein. Oder zumindest gesund genug. Und wir müssen schnell eine exakte Basislinie erhalten. Außerdem muss sie bereit sein, ein gewisses Risiko einzugehen. Dann suchen wir uns mal ein paar Versuchskaninchen. Laut Vault-Tec-Handbuch sollte der Aufseher dieses Wort nicht verwenden, auch wenn es passend ist. Wie ich sehe, hast du bereits den Funkleitstrahl des Vaults eingeschaltet. Gut. Während wir darauf warten, dass es sich herumspricht, könntest du dich ja in Vault 88 umsehen. Wenn du ein paar Trümmer beseitigst, könntest du vielleicht in andere Abschnitte gelangen. Sämtliche Materialien oder Ausrüstung, die noch funktionieren, könnten für die Experimente nützlich sein. Ja, dann machen wir das, dann machen wir das. Dann machen wir das. Wir wollen uns ja einen guten Ruf aufbauen. Genau, hat er gesagt und dann ist er verreckt. Oh. Oh, Mädel, du bist ja wirklich ein... Tja, Ada, zu langsam. Lassen Sie nichts Nützliches zurück. Hab ich nicht vor, meine Süße. So, was ist denn da? Sicherung, schön. Ah, Ada, warte mal kurz, da hat ja grad was. Ah ja. Hey! Du könntest mir ein klein wenig zur Seite stehen. Wir tun ihn derweil weg, weil wir ihn momentan einfach nicht brauchen tun. So. So da. Bist du narrisch. So. Zuckerbomben. Ich glaub, wir haben jetzt genug Platz, oder? Jo. Da bist du und du warst, glaub ich. Ja. Den könnte man später auch teuer verkaufen. Genau. Hätt ich ma gedacht. Ich weiß nicht, wie du das siehst. Sehr gut. Weißt du, was ich bei den DLC so geil find? Du kriegst ohne viel Wichswachs kriegst du ziemlich viel zusammen. Eiderchen, du bist zu langsam. Sag einmal, schläfst du heute schon? Ach, der singt ja wieder schön, dieser Mensch, der überhaupt nicht singen kann. Bitteschön. Wow. Stümperpack. Warte mal kurz. Da sind die Favoriten. Ja, wir nehmen mal die Splatterkanone. Wow. Also ich muss sagen, die Ada ist sehr effizient. Ah, da muss ja diese komische, genau, diese komische Steuertafel finden. Wir könnten ihn gefunden. Kleine Waffen an, Ma'am. Wow. Ich liebe diesen Roboter. Perfekt. Jetzt hab ich da nicht geschaut, dass der Kruzifix. Aber allzu viele legendäre Waffen. Aha. Mich würde interessieren, was das jetzt Legendäres war. Getarnt Fiberglas Kampfrüstung. Being hit in melee generates a stealth field. Oh. Ja, das könnte man sich zu Nutzen tun. Was? So, Äderchen, mein Kleiner. Mein kleiner irgendwas. Mein bestes Stück hier in Fallout 4. Hüpsa! Ja, da gehn mer dann durch und machen dann nochmal. Jawohl, da könne mer durchgehn. Das is alles so super, heast. Also wie du siehst, ich bin voll der Freude. Was? Jetzt schon? Bin noch net einmal fertig. Oh. Da brauchen mer jetzt dich. Dann können wir da mal speichern. Da liegen mehrere Dinge am Boden. Sollten Sie hier wirklich Ihre Waffe abfeuern? Ja. Schalten wir sie aus. Ziel aus. Voll geil. Verkaufen mer. Die bringt ja net so viel. So. Ich würde mal sagen, die Todeskralle hatte ein gutes Abendbrot. Voll geil. So, her damit. Toll. Eine Albino-Todeskralle. Das ist natürlich sehr interessant. Dass du gleich Biologieunterricht auch kriegst bei mir, gell? So, ja, das gehn mer alles nachher nochmal zerstören und herrichten und warte mal ganz kurz. Irgendwas fehlt da noch. Daten. Machen mer später. Ah, haben wir nochmal zwei Schalttafeln. Die sind hier unten. Ja, voll geil. Da runter müssen wir. Ja. Hä? Ah, da uff. Also wie du siehst, wir sind ein klein wenig überdrüber, overpowered. Ja. Wir zerreißen das Commonwealth alleine nur mit einem Furz. Wo ist der? Die Steuertafel liegt da unten, aber ich höre ja. Schreck mich net nochmal so, Alter. Ah, ober uns. Ober uns, I believe. Nö. Ja, sicher muss es ober uns sein. Naja. Was ist denn da oben überhaupt? Ja, warum nicht? Den ganzen Schleim dann einmal braten und alles. Mei, wird das ein Fest. Habt ihr das gehört? Habe sie gefunden, Ma'am. Sehen Sie sie, Ma'am? Sind Sie verletzt, Ma'am? Nee. Nur mein Herz blutet. Hüpsa! Nordostsektor. Hä? Jetzt kenn ich mich gar nimmer aus. Ist ja alles noch recht gut und schön, dass das Leveldesign so riesig ist, weißt? Aber es ist halt immer nur die Frage des Verlaufens. Verlaufen, entlaufen, belaufen. Das Ding gehört in ein Museum. Ey, da ist dir noch nicht aufgefallen, dass du mit einem zweibeinigen Museum unterwegs bist? Hm? Ja, anscheinend hat sie das noch nicht mitbekommen. Die Gutestere. Was? Quatsch. Es ist so ein schöner Irrgarten. Ja, wenigstens das hat sich ausgezahlt, dass du da uffagehst, nur wegen dem Müll. Ah, da sind wir. Da will ich jetzt aber noch nicht hin. Ich würd jetzt zuerst den ganzen Vault ein bissel erkunden, bzw. die Schalttafeln installieren und dann möcht ich hergehen und das alles zusammenrammen. Genau. Weil unsere Siedler gehören eh zu denen, was ma als richtig faul sehen kann. Wollen den ganzen Tag nix machen, außer jammern und sudern. Daher auch das alte Sprichwort: Wer viel sudert, der nix pudert. Was? Und ja, ich weiß, den Spruch hatten wir schon mal von wegen Ficken, mehr Ficken für den Frieden der Welt. Genau. Ah, da unten is die. Dann hammer aber trotzdem noch a Schalttafel. Sehr gut. Aus dem Weg, Ada, sonst wirst du verarbeitet. Oh oh. Ich speichere mal. Denn wenn ich mich recht entsinne, bekommen wir hier mehrbeinigen Besuch. Das is net einmal wenig. Boah. Habe sie gefunden, Ma'am. Hast du gesehen, wie schnell der jetzt war? Na, sehen wir da nix mehr. Gefunden. Ich gebe Ihnen Deckung, Ma'am. Die kleine Ada is a Hammer. Keine Angst, Ma'am. Wir werden siegen. Hä? Gewaltprotokolle aktiviert. Gut gemacht, Ma'am. Ja. Gern geschehen, Madame. Ich glaube, wir werden noch mal irgendwann noch mal eine kleine Loot-Runde machen. Bzw. Erfahrungspunkte sammeln, indem wir uns mal oder noch mal ins Dings begeben. Ins leuchtende Meer. Warum? Weil mer's kennen. Ganz einfach. Das is geil. Offen und ehrlich gesagt, ich feier den Ausflug da grad. Aber so richtig. Uns kann jetzt nur passieren, dass mer gleich wieder angegriffen werden. Wie immer halt. So. Eich kann ma aa verwerten, genau. Und ich glaub, wir werden jetzt damit eine Pause machen, weil ich nehme ja schon wieder zu lange auf. Weißt, das ist ja das Problem an Videospielen. Du schaffst ja bei so Spielen jetzt wie Fallout 4 in einer Stunde nix. Na gut, ich hab mittlerweile schon Spiele gespielt, die ich in einer Stunde fertig gehabt hab.